Was bin ich, alter Bösewicht, so wankelig von Sinne? Ein leeres Glas gefällt mir nicht, ich will das was darinne. Das ist mir so ein dürrge Klirr. Hey, Kellnerin, erscheine! Lass dieses öde Trinkeschirr befeuchtet sein von Weine. Nun will mir aber dieses auch nur kurze Zeit gefallen. Hinunter muss es durch den Schlauch zu dunklen Tiefen wallen. So schwank ich ohne Unterlass hinwieder zwischen beiden. Ein volles Glas, ein leeres Glas mag ich nicht lange leiden. Ich bin gerade so als wie der Erzbischof von Köln. Er leert sein Gläselin und lässt es wieder füllen. Ende von Wankelmut Aufgenommen von Bettine